So, Burschen, da werden die alten Flaschen umweltschonend gewaschen und über unsere Anlagen können wir dann bis zu 30.000 Flaschen pro Stunde abfüllen. Flaschen abfüllen, hä? Kannst di gleich dazulegen. Wahnsinnig lustig. Und passt mal bittschön auf da hinten, dass keiner zu nah hinkommt. Christian! Christian! Christian, bleib! Was ist denn los? Nix, das, mein ich, war ein Ausschuss. Ausschuss.